Poohracker Fireworks, heute für euch mal wieder ein Artikel aus der USA und zwar die Ground Bloom Crackling Bodenwirbel von Shogun Fireworks das sind anscheinend Bodenwirbel, 6 Stück in der Packung die als erstes stinknormale Bodenwirbel sind und dann wahrscheinlich zum Ende hin einen Crackling Effekt haben sieht ganz nett aus, war auch nicht sonderlich teuer unter einem Dollar auf jeden Fall schauen wir mal was die können, viel Spaß so, Ground Bloom Crackling Bodenwirbel ja, geht sehr geil ja, aber trotzdem die Dinger auf jeden Fall empfehlenswert unter einem Dollar aber sehr geil so, jetzt zwei von den Ground Bloom Crackling Bodenwirbeln so, jetzt sind die letzten beiden aus der Packung ah, das hat das Cracklinge richtig hochgesprüht, sehr schön ja, also sehr empfehlenswert die Dinger ja, also das ist sehr schön, sehr schön